Online Sunday School. Wir sind froh, dass ihr alle eingeschaltet habt. Ich hoffe, es geht euch allen gut und wir starten sofort los. Aber zuerst wollen wir zu unserem Vater im Himmel beten. Lieber Vater im Himmel, wir danken dir für den wunderschönen Tag. Wir danken dir, Herr, dass du immer bei uns bist. Und wir danken dir, dass du auch heute wieder mitten unter uns bist und dass wir von dir etwas Neues lernen dürfen. Ich bitte dich, gib uns Verständnis, gib uns Erkenntnis, dass wir sehen, wie gut und wie groß und wie mächtig du bist. In Jesu Namen. Amen. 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 Ja, so zu Beginn schauen wir die Bilder von Sophia an. Los geht's. Hier sehen wir Sophia, wie sie dabei ist, das ganze Gemüse und Obst bunt anzumalen. Hier schneidet sie die einzelnen Teile aus und die andere Vorlage, aus der nachher das Körbchen entsteht, wird auf Tonpapier geklebt, erst den Umriss ausgeschnitten und an den vorgegebenen Stellen eingeschnitten. Nun beginnt sie, das Körbchen zu formen, indem sie die äußeren Ecken an das mittlere klebt. Der Henkel ist schon dran und wir sehen, wie Sophia neu die einzelnen Gemüse- und Obstteile in das Korbinnere klebt. Zum Schluss sehen wir das tolle Resultat. Sophia, die ihr selbst gebasteltes Obst- und Gemüsekörbchen in die Kamera hält. Sehr schön geworden. Ja, vielen Dank an Sophia für die tollen Bastelbilder. Das Körbchen mit Gemüse und Obst, das haben wir gebastelt zur Erinnerung an die Bibelgeschichte der letzten Woche. Da ging es um Daniel und seine Freunde, die durch Gottes Gunst und Weisheit den Aufseher überzeugen konnten, sich weiterhin von Obst und Gemüse und Wasser zu ernähren. Ja? Und da hatten wir einen Merkvers gelernt. Wer kann den nochmal wiederholen? Psalm 111,10. Ehrfurcht vor dem Herrn ist der Anfang wahrer Weisheit. Klug sind alle, die sich danach richten. Ja, und nochmal auf Englisch. Psalms 111:10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Those who do his commandments have a good understanding. Jawohl, genau. Ja, Daniel und seine Freunde, die haben ja Gott an erste Stelle gestellt. Lasst uns nun gemeinsam nochmal neu entscheiden, dass auch wir ihm gehorchen wollen und somit ihm loben und ihn preisen. Gott gehorchen, weil wir wissen, dass er immer gut zu uns ist. Richtig? In unserer heutigen Bibelgeschichte, da sehen wir auch wieder diese drei Freunde von Daniel von letzter Woche, die mit dem schwierigen Namen. Und ich verrate jetzt gar nicht mehr. Seht und hört selber, was passiert. Du liest auf Deutsch und du auf Englisch. 3 Freunde im Feuerofen.
König Nebukadnezar hat ein riesiges goldenes Standbild anfertigen lassen. Es war fast 30 Meter hoch und 3 Meter breit. Sie schickten Boten aus, die alle wichtigen Männer und hohen Beamten seines ganzen Reiches zusammenriefen. Sie sollten bei der Einweihung des Standbildes anwesend sein. Als alle versammelt waren, rief ein Herold mit lauter Stimme: Ihr Männer aus all den verschiedenen Völkern und Sprachen, euch wird befohlen, sobald ihr den Klang der Hörner, der Flöten, der Harfen, der Lauten und Dudelsäcke und all der anderen Instrumente hört, sollt ihr euch vor dem goldenen Standbild niederwerfen, das König Nebukadnezar aufgestellt hat. Wer aber nicht niederfällt und das Bild nicht anbetet, soll sofort in diesen brennenden Feuerofen geworfen werden. Der König hatte nämlich bei dem Standbild auch einen Feuerofen errichten lassen. Sobald die Musikinstrumente zu spielen begannen, warfen sich alle Anwesenden nieder und beteten das Bild an, wie ihnen befohlen worden war. Nur Schadrach, Meschach und Abednego, die auch dorthin bestellt worden waren, warfen sich nicht vor dem Standbild nieder. Da eilten einige Männer zu König Nebukadnezar und sagten: Du, o König, hast befohlen, dass jeder sich vor dem Standbild niederwerfen muss, sobald die Musikinstrumente zu spielen beginnen. Aber die jüdischen Männer, die du als Verwalter der Provinz Babylon eingesetzt hast, Schadrach, Meschach und Abednego, widersetzen sich deinem Befehl. Sie dienen deinen Göttern nicht, und vor dem goldenen Bild, das du aufgestellt hast, werfen sie sich auch nicht nieder. Zornig befahl Nebukadnezar, die Männer zu ihm zu bringen. Er fuhr sie an: Weigert ihr euch absichtlich, meinen Göttern zu dienen und euch vor dem goldenen Bild niederzuwerfen, das ich aufgestellt habe? Sobald die Instrumente wieder einsetzen, sollt ihr euch vor dem Bild niederwerfen. Dann ist die Sache in Ordnung. Wenn ihr das aber nicht tut, dann werdet ihr sofort in den brennenden Feuerofen geworfen. Und welcher Gott sollte euch dann von mir beschützen? Da sagten Schadrach, Meschach und Abednego dem König: Wir haben es gar nicht nötig, dir darauf zu antworten. Wir wissen, dass unser Gott, dem wir dienen, uns aus dem glühenden Ofen und aus deiner Gewalt retten kann. Aber auch wenn er es nicht tut, sollst du wissen, wir werden deinen Gott niemals verehren und das goldene Standbild auf keinen Fall anbeten. Da geriet Nebukadnezar außer sich vor Wut. Er befahl, den Ofen 7-mal stärker zu heizen, als nötig gewesen wäre. Dann mussten die stärksten Männer aus seinem Heer, Schadrach, Meschach und Abednego, fesseln und in den brennenden Ofen werfen. Weil der Ofen auf Befehl des Königs so stark beheizt war, wurden die Soldaten, die die 3 in den Ofen warfen, von der sengenden Hitze verbrannt. Schadrach, Meschach und Abednego fielen gefesselt in den glühenden Ofen. Doch was König Nebukadnezar dann sah, erschreckte ihn zutiefst. Er fragte: Haben wir nicht 3 Männer fesseln und ins Feuer werfen lassen? Gewiss, o König, bestätigten sie. Aber nun sehe ich 4 Männer, rief Nebukadnezar. Sie gehen frei im Feuer umher, und der 4. sieht aus wie ein Engel. Der König trat an die Öffnung des brennenden Ofens und rief: Schadrach, Meschach und Abednego, ihr Diener des höchsten Gottes, kommt heraus! Die 3 traten aus dem Ofen heraus, und alle Umstehenden betrachteten sie, außer sich vor Staunen. Denn das Feuer hatte ihnen nichts anhaben können. Ihre Haare waren nicht versengt und sogar ihre Kleidung war unversehrt.
Da sagte Nebukadnezar: Gepriesen sei der Gott Schadrachs, Meschachs und Abednegos. Er hat seinen Engel gesandt und seine Knechte errettet, die sich auf ihn verlassen haben. Sie haben den König nicht gehorcht, weil sie keinen Gott anbeten wollten, als nur ihren Gott. Darum befehle ich, wer auch immer etwas Verächtliches über den Gott Schadrachs, Meschachs und Abednegos sagt, soll in Stücke gehauen werden. Denn es gibt keinen Gott, der so erretten kann wie dieser Gott. Dann gab der König den 3 Männern eine noch höhere Stellung in der Provinz Babylon. Ja, und jetzt hören wir es nochmal auf Englisch. 3 friends in a fiery furnace. King Nebuchadnezzar ordered to build a gigantic golden statue. It was almost 30 meters high and 3 meters wide. They sent messengers to gather all the important men and high officials of the entire kingdom. They should all be present during the inauguration ceremony of the statue. As they were all gathered, a herald announced with a loud voice, "You, men of various nations and languages, are commanded, when you hear the sound of horns, flutes, the harp, the lutes, and the bagpipes, and all other instruments, you should bow down before the golden statue which King Nebuchadnezzar has built. Anyone who does not obey will be thrown into the fiery furnace." The king also ordered to build a furnace near the statue. When the music instruments played, everyone bowed down before the statue. Only Shadrach, Meshach, and Abednego did not bow down. Some men hurried to King Nebuchadnezzar and said, "O king, you ordered that all should bow down to the statue when the instruments play, but the Jewish men you appointed as overseers of the province of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego, disobey your orders. They do not serve your gods, and also do not bow down to the golden statue." Very angry, King Nebuchadnezzar ordered the men to stand before him. "Do you purposely disobey to serve my gods, and to bow down before the statue I have built? When the music play again, you must bow down before the statue, and all is well. If you don't, you will be thrown into the burning furnace. Let's see which God will save you from me." Shadrach, Meshach, and Abednego answered the king, "We don't need to answer you. We know that our God, whom we serve, will save us from the fiery furnace and from your cruelty. And even when he doesn't, you should know that we will never serve your gods, nor bow down before the golden statue." Nebuchadnezzar was furious, so he ordered the furnace to be heated 7 times more. Then the strongest man from his army must bind the 3 friends, and they must be thrown into the burning furnace. The soldiers who threw the 3 friends into the furnace were all burned because of the terrible heat. Shadrach, Meshach, and Abednego fell into the furnace bound in chains. But what King Nebuchadnezzar saw shocked him deeply. He asked, "Haven't we thrown 3 bound men into the furnace?" "For sure, O king," they all replied. "But now I see 4 men, and they are walking freely in the furnace, and the 4th one looks like an angel." The king went in front of the furnace and called, "Shadrach, Meshach, and Abednego, you servants of the Most High God, come out." The 3 men came out, and all who were watching were amazed, because the fire did not hurt them at all. Their hair remained, and their clothing were not destroyed. Nebuchadnezzar exclaimed,
Praise be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. He sent his angel, and his servants were saved because they trusted him. They did not obey the king, because they served no one than their God. So I command that whoever makes fun with the God of Shadrach, Meshach, and Abednego should be beaten into pieces, because there is no God who can save like this God. Then the king gave the 3 men higher positions in the province of Babylon. Ja, danke euch beiden fürs Lesen nochmal. Also, da war König Nebukadnezar. Der hat ein Standbild erbauen lassen. Ein riesiges Ding. Und das sollte eingeweiht werden. Und was hat er dann gemacht? Er hat so Instrumente halt besorgt. Ja, genau, eine ganze Reihe an Instrumenten. Aber vorher hat er erstmal Boten geschickt und die sollten alle hohen Leute zusammensammeln, weil es da eine Einweihung zu dem Standbild geben sollte mit Zeremonie. Und die sollten alle sich dann vor diesem Standbild verbeugen und es anbeten, richtig? Ja. So, als sie dann alle versammelt waren, wurde die Zeremonie sozusagen besprochen. Ein Herold, der hatte alles erklärt, was getan werden sollte. Also wenn die Musik erklingt, was sollte dann passieren? Dann würden sich alle niederlassen. Genau. Und was sollte mit denen passieren, die diesem Befehl des Königs nicht folgten? Sie sollten in den Feuerofen geworfen werden. Genau. Der König, der wollte so seine Macht beweisen. Ja? Also die sollten sich alle ihm unterstellen und tun, was er sagt natürlich. Und so kam es, als dann die Musikinstrumente ertönten. Dass alle sich niederlassen. Die warfen sich alle nieder vor dem Standbild und beteten das Standbild an, außer Shadrach, Meshach und Abednego. Genau, unsere 3 Freunde, genau. Und ja, das hatte natürlich wieder einer gesehen und dem König gepetzt. Ne? Direkt dahin gelaufen und gesagt, hier, die 3, die machen das nicht. Was hat der König denn dazu gesagt? Er wurde wütend und ließ die Feueröfen schon so warm werden. Ja, also er war erst wütend und eigentlich hat er ihnen noch so eine Chance gegeben, hat ihnen nochmal erklärt, wie die Regel ist, ne, und hat nochmal gesagt, wenn ihr das nicht tut, dann. Ne? Aber die 3, das war ja wirklich eine lebensbedrohliche Situation für die 3 Freunde, aber die standen fest und stark im Glauben an den wahren und den einzigen lebendigen Gott. Und die sagten etwas zu dem König. Sie sagten, wir haben es nicht beantwortet. Wir haben es nicht nötig. Wir haben es nicht nötig Ja. zu antworten. Wir haben es nicht nötig zu antworten. Wie mutig war das denn? Zu dem König sagten sie das. Ne? Und sie haben auch gesagt, wir wissen, dass unser Gott uns aus dem Ofen erretten wird. Und selbst wenn nicht, haben sie gesagt. Was haben sie gesagt? Selbst wenn nicht, dann sollt ihr wissen, dass unser Gott halt der wahre und einzige Gott ist. Ja, und dass wir uns auf keinen Fall vor deinem Standbild verbeugen. Ne? Das war ja schon richtig mutig. Und der König wurde immer zorniger und machte jetzt was? Der ließ den Ofen 7-mal stärker brennen. Ja, 7-mal stärker. Also ein Ofen und Feuer ist ja schon sehr heiß. Ne? Und vor lauter Wut hat er gesagt, 7-mal stärker. Also es war richtig heiß. Und dann wurden die 3 gefesselt und in den Ofen geworfen. Die Soldaten, die die 3 in den Ofen geworfen haben, die sind schon auf dem Weg dahin, vor dem Ofen, verbrannt, weil es so heiß war. So, und jetzt waren dann die 3 Freunde im Ofen. Was sagt der König denn da zu seiner Verwunderung? Er hat den Soldaten gefragt, haben wir da nicht 3 Menschen
plötzlich 4 da umherlaufen sehen hat, nicht mehr 3. Und er wusste ja, es waren 3. Ja, da hatte er dann etwas erkannt. Was hat er erkannt? Dass Gott einen Engel geschickt hatte, also dass sie beschützt waren. Ja, also der König Nebukadnezar, der hat erkannt, dass Gott von Schadrach, Meschach und Abednego der wahre und der mächtige Gott ist. Ja, er hat gesagt, es sieht so aus wie ein Engel. Wir wissen nicht, wer es war. Es könnte auch Jesus gewesen sein. Also er hat gesagt, es sieht so aus wie ein Engel. Was wir wissen, ist, dass Gott bei den 3 Freunden war. Ja? Und somit ist er zum Ofen, hat die 3 rausgerufen und fing an, Gott zu preisen, weil er wirklich erkannt hat, dass Gott der wahre Gott ist. Okay? Und dann hat er sogar einen Befehl ausgesprochen, dass wenn irgendwer etwas Verächtliches gegen diesen Gott von den 3 Freunden sagen wird, dass der ganz doll bestraft werden soll. Ja? Denn er sagte, es gibt keinen Gott, der so erretten kann wie dieser Gott. Und was geschah mit den 3 Freunden dann? Sie haben eine noch höhere Stelle in der Provinz Babylon erhalten. Ja, genau, sie haben noch eine bessere Stellung bekommen und ihnen ist nichts passiert. Es ist noch nicht mal irgendwie ein Haar angebrannt oder sonst was. Ja? Sie waren also komplett errettet und unversehen kamen sie aus dem Ofen wieder raus. Genau, wir sehen also hier, wie Schadrach, Meschach und Abednego Gott an erste Stelle gestellt haben, weil sie wussten, dass er bei ihnen ist. Und sie haben sich für Gott entschieden und waren nicht wankelmütig, sondern standen wirklich fest im Glauben und im Vertrauen an ihren Herrn. So, und jetzt wollen wir einen Vers zu dieser Geschichte lernen. Geht rüber zu Elisa und Gabi. Bis später. Jetzt kommen unsere Verse. Gabi fängt an. Psalm Kapitel 6, Vers 8. Ich habe den Herrn stets vor Augen, weil er zu meiner Rechten ist, werde ich nicht wanken. Jetzt machen wir es nochmal. Psalm Kapitel 6, Vers 8. Ich habe den Herrn stets vor Augen, weil er zu meiner Rechten ist, werde ich nicht wanken. Non-English. Psalm 16:8. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand. I shall not be moved. Let's repeat that. Psalm 16:8. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand. I shall not be moved. Amen. Amen. Genau das wollen wir uns auch selber ganz gut merken, damit wir nicht wanken, sondern fest im Glauben stehen. Und jetzt holt eure Bastelsachen raus. Jetzt wird wieder gebastelt. Zurück in die Bastelwerkstatt zu Elisa und Gabi. Heute wollen wir wieder was zusammen basteln, nämlich das hier in der Ecke. Genau. Um das zu basteln, benötigen wir, Gabi, Stifte, Scherben, Kleber, Vorlage und Tonpapier. genau. Die Vorlage findet ihr wie immer auf unserer Webseite und besteht aus Zwei zwei Blätter. Genau. So, einmal. Ja. So, zuerst malen wir wieder alles aus. Wir haben hier so einen Ofen und wir haben ja hier so eine weiße Fläche. Die müsst ihr nicht ausmalen, die schneiden wir gleich sowieso weg. Deswegen ist es unnötig auszuschneiden. Wir tun mal die restlichen Sachen weg. Was willst du malen, Gabi? Okay, dann mache ich das. So, und dann fangen wir an mit Ausmalen. Ja, du musst so fest. Die sind schwer aufzumachen. Dann.
So. Ich bin jetzt fertig mit Ausmalen. Gabi ist, glaube ich, auch gleich fertig. Ihr fangt schon mal aber an auszuschneiden, genau. So, die Schere. Die brauchen wir. Die Schere komme ich mal weg hier. Und jetzt schneidet ihr einfach die Linie entlang. Und hier könnt ihr so um die Linie, aber trotzdem nah an die Linie schneiden. Auch fertig. Nein, nicht so. So, ich bin jetzt fertig mit Ausschneiden. Und jetzt, wie immer, brauchen wir unser Tonpapier. Ich auch. So, wir haben hier noch. Sagst du Stopp? Stopp. Grün. Grün. Das passt sogar alles drauf. Muss ein bisschen blau. Ach, ich weiß es nicht. Nein, das passt nicht. Nee, dann machst du deine Sachen und ich mach meine Sachen. Dann kann ich mich auch noch für eine Farbe entscheiden. Sagst du mal was drauf? Stopp. Ich weiß. Nee, wir machen einfach beide durch. So. Jetzt einfach draufkleben. Ah, was wir noch vergessen haben, das aufzuschneiden, ist, das müssen wir auch ausschneiden. Ja, das machen wir aber einfach gleich, wenn wir das nochmal bei Tonpapier ausschneiden müssen. Genau. Ihr könnt das jetzt ausschneiden oder gleich mit Tonpapier. Ist halt ein bisschen eine Doppelarbeit, aber ist egal. Ist jeder noch. So. So, ich bin fertig. Was machst du jetzt? Ausschneiden. Genau. Und nicht vergessen die Mitte auch, ne? Ja. Also ich bin auch gleich fertig erkleben. Jetzt schneide ich auch was. Kleber zu, und schneiden. Und keinen Rand lassen, würde ich sagen. Ja. Obwohl ihr das bei den Menschen. Und ja, ich würde aber sagen, wir machen keinen Rand, ne? Ich bin fertig. Okay. So, ich auch. So. Und jetzt brauchen wir was. Und wir haben hier jetzt so die Namen sozusagen, wo drauf etwas kommt. Zum Beispiel die Menschen auf Mensch. Also da steht zum Beispiel Name. Genau. Und Feuer steht hier. Und dann kleben wir das einfach jetzt da drauf. Müssen wir nur noch knicken. So, alles nach hinten knicken. Hier, das kannst du auch nach hinten knicken. So. Knicken geht alles nach hinten. Genau, und das war gut da. So, jetzt brauchen wir unser Kleber. Ich mache jetzt schon mal das und Gabi klebt wieder drauf. So, das muss ich auch nochmal knicken. So.
nicht so einfach mit Tonpapier zu knicken, ne, Gabi? Ja. Das ist ein bisschen härter. So, und die auch. Alles nach hinten. Super. Das kommt dann gleich wieder gut raus. Das muss ich auch noch knicken und knicken und knicken. So, dann habt ihr sowas und das wollen wir gleich so nach da hinten kleben, aber dafür müssen wir das erstmal so abrunden. So, runden das ein bisschen ab und dann kann das schon hier drauf. Genau. Um die Firma. So, ich habe das jetzt mal geklebt. Mit Klebeband, weil es doch ein bisschen einfacher war. Kavi, kannst du mir noch einen geben, bitte? So, und wenn ihr hier noch so Ecken über habt, könnt ihr die auch gerne abschneiden. Weil ich habe jetzt so Ecken, die sieht man. Schneide ich dann einfach weg. Ich lege gleich ab. Und so. Draufgeklebt. Okay. So, ich habe jetzt hier noch so eine Ecke, die schneide ich dann einfach weg, damit man die nicht sieht. So. Genau. Und jetzt haben wir so einen Ofen und die wollen wir gleich so da drauf tun. Und dann tun wir einfach Kleber. Und dann tun wir hier Kleber drauf, hier, hier und überall hier. Und dann kleben wir das einfach nur noch drauf. Und wenn das nicht hält, dann nimmt auch einfach Klebeband. Ja. Obwohl, es hält eigentlich bei uns gut. Ja, es hält bei uns. Dann sieht das so aus an einem Backofen hier drin. Ich glaube, hier brauchen wir noch Klebeband. Danke sehr. Genau. So. So sieht das dann aus. Genau. Das haben wir heute gebastelt. Ist das nicht cool? Da sind wir Menschen. Genau, da sind Menschen passend zur Geschichte. Genau, und ich hoffe, ihr habt alles verstanden, habt sehr viel Spaß gehabt. Dann sehen wir uns bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ja, vielen Dank an Elisa und Gabi fürs tolle Bastelanleiten. Ihr habt jetzt hoffentlich auch so einen tollen Feuerofen gebastelt mit Schadrach, Meschach und Abednego drin und der vierten Person, die mit umhergegangen ist, als die im Ofen waren. Und was können wir denn daraus lernen? Jetzt bezogen auf Gott? Dass Gott immer bei uns ist. Ja, dass er immer bei uns ist, dass er uns nicht verlässt, sondern auch in schwierigen Situationen und auch in dieser lebensbedrohlichen Situation sogar mit dabei war, ja, und geholfen hat, dass die drei unversehrt wieder da rauskommen. Und wenn wir uns jetzt die drei Freunde anschauen, was können wir denn von denen lernen? Dass wir uns nicht beeinflussen lassen von den anderen, auch von den Meinungen anderer, auch wenn es die jetzt zum Beispiel in der Mehrzeit sind, dass wir uns nicht beeinflussen lassen und dann auch das Gleiche tun, sondern Ja, dann nicht von unserem Glauben abkommen. Genau, dass wir dann auch nicht Dinge tun, wo wir ganz genau wissen, das ist nicht Gottes Wille, ne? Dass wir dann fest im Glauben stehen und nicht wankelmütig werden und uns mitreißen lassen, sondern wie die drei Freunde wirklich fest Gottes Willen vor Augen haben und ja, im Glauben wirklich wandeln. Richtig. Die drei, die stehen nämlich wirklich dafür, dass sie fest für ihren Glauben stehen, dass sie den verteidigen und keine Kompromisse eingehen und Gott gehorchen.
Genau, und so müssen wir uns auch fragen, wenn wir in einer Situation sind, wo wir sehen, ganz viele machen das ist aber nur weil es ganz viele machen, nicht unbedingt das, was Gottes Wille ist. Ne? Deswegen müssen wir da immer gucken, was ist Gottes Wille und uns immer fragen. Und das erkennen wir oder das wissen wir durch sein Wort. Ja. Richtig? In seinem Wort, in der Bibel, sehen wir ja, was sein Wille ist. So wie in der heutigen Geschichte, dass wir uns Gott unterordnen. Ne? Und wir sehen, dass sie auch keinen Schaden erlitten haben. Im Gegenteil, durch Gottes Gunst sind sie noch erhöht worden. Und der König, was war denn mit dem König? Auch noch interessant. Zum Schluss. Hat dann ja eingesehen, dass Gott der wahre Gott ist. Ja, er hat Gott erkannt. Also weil die drei so standhaft fest im Glauben waren, hat auch der König Nebukadnezar erkannt, dass Gott der wahre Gott ist. Ja? Also das hat auch eine Auswirkung auf andere. Deswegen lasst uns da wirklich fest dranbleiben, dass wir uns vornehmen, im Glauben zu wandeln. Ja? Dass wir lernen, immer mehr von Gott kennenlernen und aus unserer Liebe zu Gott heraus im Glauben wachsen und wandeln. Lasst uns nochmal ein Lied singen, was das nochmal bekräftigt. Wir wollen wirklich im Glauben wandeln und unser Vertrauen ganz auf unseren Gott setzen. Ihn immer vor Augen haben, ihn an erste Stelle stellen und wir dürfen wissen, dass er immer bei uns ist und uns hilft. Richtig? Ja. Gott ist so gut. Lass uns ihm nochmal danken. Lieber Vater, wir danken dir für deine Treue. Wir danken dir, Herr, dass du immer bei uns bist.
Herr, bitte hilf uns, wenn wir vor Situationen stehen, wo wir uns entscheiden müssen, dass du uns leitest und dass wir immer die richtige Entscheidung, die göttliche, also die in deinem Willen ist, entscheiden für unser Leben. Hilf uns dabei. Wir danken dir, dass du gut bist und dass du uns immer zur Seite stehst und uns auch durch schwere Situationen trägst. Ich bitte dich, segne jedes einzelne Kind und hilf jedem Einzelnen, wirklich gute und richtige Entscheidungen zu treffen. Herr, wir wollen dir gehorchen. Wir wollen unser Leben dir unterstellen, deiner Leitung unterstellen. Du bist gut und das wissen wir und vertrauen dir. Ich bitte dich, segne jedes einzelne Kind und jede Familie. In Jesu Namen. Amen. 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 Ja, jetzt sind wir am Schluss dieser Sendung und wir sagen Tschüss bis nächste Woche. Seid gesegnet, habt einen tollen herbstlichen Sonntag und eine ganz schöne Woche. Bis zur nächsten Woche. Bis zum nächsten Sonntag. Bis dann. Tschüss. Tschüss.